6 Wochen in Indien. Vom absoluten Chaos bis hin zu puren Entspannung haben wir alles erlebt. Doch jetzt beginnt etwas Neues und wir haben keine Ahnung, was uns erwartet. Nur eins wissen wir: Es wird anders als alles, was wir bisher erlebt haben. Wir folgen den Spuren alter Kulturen dorthin, wo sich kaum ein Reisender verirrt. Eine Welt, die durch jahrhundertealte Traditionen geprägt wird und uns teilweise vergessen lässt, dass wir überhaupt in Indien sind. Dies ist unser letztes großes Abenteuer. Ein Sprung ins Unbekannte. Das, was ihr da gerade gesehen habt, ist der dritthöchste Berg der Welt, der Kanchenjunga, 8586 Meter hoch hier im Himalaya-Gebirge im Norden von Indien. Und das vergisst man ziemlich schnell, dass ein großer Teil vom nördlichen Indien ans Himalaya-Gebirge grenzt oder teilweise sogar richtig tief drinnen liegt. Und wir sind hier in Darjeeling, das liegt im Bundesstaat Westbengalen, ganz im Norden. Und es war schon eine kleine Odyssee, hierher zu kommen. Der nächstgelegene Flughafen heißt Bagdogra und von dort aus muss man dann nochmal 3 bis 4 Stunden durch enge, kurvenreiche Bergstraßen fahren, bis man hier ankommt. Und dann fahren wir auch noch weiter nach Sikkim. Das ist ein Bundesstaat, der hier ganz im Norden liegt. Aber erstmal zeigen wir euch unsere Unterkunft hier, weil das ist, glaube ich, die größte, die wir auf Reisen jemals hatten. Herzlich willkommen in unserem Wohnzimmer. Riesengroß hier mit Couch und Fernseher. Das ist unser Flur. Hier ist das Badezimmer, nicht sonderlich spektakulär. Und das hier ist unser Schlafzimmer. Hier haben wir gestern schon oder heute Nacht die erste Nacht verbracht. Und war kalt? Nee, wir haben nämlich so einen Heater hier, den können wir anmachen, bevor wir ins Bett gehen. Und dann wärmt sie einfach die Matratze. Das ist so angenehm. Und ich hatte auch noch eine Wärmflasche dazu. Wir sind jetzt nämlich gerade Ende Februar hier und es ist schon ziemlich kalt. Vor allem ist es hier drinnen genauso kalt wie draußen. So, und das ist unsere Küche. Und wir haben uns auch schon so ein paar Sachen gekauft, gestern im Supermarkt zum Frühstücken. Für die gesamte Unterkunft zahlen wir 22 Euro pro Nacht, beziehungsweise jetzt 25, weil diese Mini-Heizung kostet 3 Euro pro Nacht extra. Ist aber wirklich notwendig, weil es ist arschkalt. Deswegen packen wir uns jetzt mal dick ein und starten unsere Erkundungstour durch Darjeeling. Wir haben einen kleinen Spaziergang gemacht hier zum Observatory Hill. Ich hätte gern immer so eine Aussicht nach einem kleinen Spaziergang. Und ich hatte vorher noch nie vom Kanchenjunga gehört. Man kennt ja den Mount Everest, höchster Berg der Welt, K2, zweithöchster Berg und den Lhotse. Das ist aber nur der vierthöchste und der Kanchenjunga ist der dritthöchste hier. Der liegt auf der Grenze zwischen Sikkim, wo wir dann auch noch hinreisen, und Nepal, was ja auch hier ganz in der Nähe liegt. Und ja, fantastische Aussicht hier und wir haben so Glück mit dem Wetter. Ich kann es gar nicht glauben, das hätte ich niemals gedacht, nachdem wir hier gestern im Nebel hochgefahren sind, jetzt so strahlender Sonnenschein. Und es wärmt auch. Das ja, ist schön. oh, die Sonne. Hier seht ihr jetzt auch, wofür Darjeeling vor allem bekannt ist, natürlich für den Darjeeling-Tee. Den kennt ihr mit Sicherheit. Der ist ja sehr besonders und der wächst hier auf einer Höhe zwischen 2000 und 2500 Metern, was halt extrem hoch ist und ihn so exklusiv macht. Und ich probiere ihn jetzt gleich mal, aber er ist noch sehr heiß. Also ich bin jetzt leider kein Teekenner, also Darjeeling-Tee ist schwarzer Tee. Schmeckt gut, würde ich sagen. Ich würde es jetzt wahrscheinlich nicht von einem gewöhnlichen anderen schwarzen Tee unterscheiden können, aber kann man auf jeden Fall mal probieren, wenn man hier ist. Ich glaube, Premiere in Indien, das erste Mal in 6 oder 7 Wochen laufen wir einfach auf einem Bürgersteig. Ja, das stimmt. Das gibt es sonst einfach nicht. Das ist mir jetzt erst aufgefallen. Das ist krass, gell? Das ist richtig cool. Und es ist auch interessant, hier in der Stadt rumzulaufen, weil dadurch, dass es hier halt in den Bergen ist, geht es hoch und runter und irgendwelche Treppen mitten durch und so. Also fast wie in San Francisco. So ein bisschen könnt ihr euch das, glaube ich, vorstellen. Ein bisschen anderes Setting, aber so vom Prinzip her. Durch welche skurrile Seitengassen führst du uns hier? Ja, also die Straßen sehen manchmal ein bisschen unseriös aus, sag ich mal. Aber ich glaube, das hat nichts zu sagen. Also das Restaurant könnte trotzdem gut sein, zu dem ich uns führe. Kathmandu Kitchen. Ja. Hello. Hello. Hi. So I would like to have the veg thali set. Bei der Hälfte weiß man noch nie so ganz genau, was es ist, ne? Wenn man ehrlich ist.
Ich habe gerade das Gleiche gedacht, was ist das eigentlich? Es schmeckt aber gut und vor allem ist es nicht so scharf, das ist für uns auch immer ganz nett. Und es ist übrigens kein Wunder, dass es hier ein nepalesisches Restaurant gibt, denn es gibt hier einen sehr großen nepalesischen Einfluss in Darjeeling, was einfach daran liegt, dass es geografisch sehr nah dran ist. Und es schmeckt wie immer sehr lecker. Excuse me, if you want rice or something, just okay? It's revealable. Yeah, I would take some rice. Perfect. Thank you. Das Beste beim Veg Thali Set oder generell beim Thali Set ist basically all you can eat. Hier in Darjeeling gibt es eine Steam Train. Die Darjeeling Himalayan Railway wurde im 19. Jahrhundert hier durch die Briten errichtet und fährt auf einer Spurbreite von 610 mm, also super schmal. Deswegen wird das Ganze auch Toy Train genannt. Als wir hier hochgefahren sind und die Gleise gesehen haben, dachten wir, okay, es sieht wirklich aus wie eine Spielzeugeisenbahn. Aber ihr seht es ist echt hier die Dampflok und die fährt bis nach Siliguri, heißt es glaube ich. Das sind 86 Kilometer, das dauert ungefähr 7 Stunden. Und wir machen heute so eine kleine abgespeckte Variante bis Boom. Das dauert ungefähr so, weiß ich, das sind nur 6 Kilometer, glaube ich, also nicht sonderlich lange. Wie lange es dauert, aber man fährt hin und auch wieder zurück. Also es ist so eine Touristenattraktion. Ist auch nicht günstig, kostet 15, 16 Euro pro Person. Wenn man sonst Bahn in Indien fährt, weiß man, dass es relativ günstig ist, aber dafür hat man hier halt auch einfach eine Dampflok. Also wie cool ist das denn? Wir haben hier jetzt in Ghum gehalten, das ist für uns die Endhaltestelle. Hier haben wir jetzt nochmal 20 Minuten Zeit. Hier ist auch ein Railway-Museum und dann geht es zurück nach Darjeeling. Und da haben wir gestern auch die Tickets gekauft, einfach am Bahnhof. Und es gibt 2 verschiedene Loks, die man nehmen kann. Hier einmal die Dampflok oder die Diesellok. Ich glaube, das ist das Signal, dass es weitergeht. Was ich eigentlich sagen wollte, ist, dass wir die Tickets einfach einen Tag vorher beim Bahnhof in Darjeeling geholt haben. Und es gibt 2 verschiedene Varianten. Einmal hier mit der Dampflok oder mit der Diesellok. Diesellok ist ein bisschen günstiger und ich glaube, beide fahren 3 Mal pro Tag. Mehr Infos dazu findet ihr auf unserem Blog www.betterbeyond.de. Und falls euch das Video bisher gefallen hat, dann würden wir uns über einen Daumen nach oben freuen. Und sollten euch mehr Videos interessieren rund ums Thema Reisen, Länderguides, Vlogs aus Indien, Reisevorbereitung und so weiter, dann abonniert diesen Kanal und für uns geht es jetzt zurück rückwärts nach Darjeeling. Wir waren gerade bei Adventures Unlimited, haben uns hier einen Roller ausgeliehen, weil wir müssen hier zu einer Behörde fahren. Wieso und warum, dazu später mehr. Aber es gibt hier um Darjeeling, um der Umgebung auch noch ein paar Sachen und das kann man am besten mit einem Roller erkunden. Das war übrigens die Diesellok und die hat so ein lautes Horn, damit es lauter ist als die LKWs. Und das hier ist die Dali Monastery. Die Dali Monastery ist ein tibetisch-buddhistisches Kloster, denn neben dem angesprochenen nepalesischen gibt es auch einen großen tibetischen Einfluss hier in der Region. Und hier leben über 200 buddhistische Mönche und der Dalai Lama höchstpersönlich war 1993 für 3 Tage hier. Er lebt ja auch in Indien, gezwungenermaßen ist er ins Exil geflohen aus Tibet, allerdings hier nicht in der Region Darjeeling und Sikkim, sondern weiter im Nordwesten von Indien. Wir haben ja schon viele buddhistische Tempel in Asien gesehen, aber halt noch nie diesen tibetischen Stil, die tibetische Architektur. Sehr beeindruckend, tolle Anlage, gefällt mir richtig gut. Und es ist auch aktuell tibetisches Neujahr, wird über 15 Tage hier gefeiert. Und es gibt ja einen sehr großen tibetischen, sehr großen nepalesischen Einfluss. Aber das hat in der Vergangenheit auch zu Konflikten geführt. Weil wenn man sich mal Westbengalen, den Bundesstaat, auf der Karte anschaut und dann guckt, wo Darjeeling liegt, dann passt das nicht so richtig zusammen. Und es gab hier Bestrebungen, mehr Autonomie innerhalb
dieses Bundesstaates zu bekommen oder sogar einen eigenen Bundesstaat zu gründen, nämlich Gorka oder Gorkaland. Aber das hat bisher nicht funktioniert. Aber man merkt auch einfach, wenn man so durch die Straßen hier läuft in Darjeeling, es fühlt sich einfach anders an, als wenn man jetzt irgendwie in Delhi ist oder in Rajasthan irgendwo oder in Kerala. Es ist nochmal eine ganz andere Seite von Indien. Super interessant. Und für uns geht es dann bald nach Sikkim. Da gibt es noch ein paar Sachen, die wir euch dazu erklären müssen, weil es ist nicht ganz so leicht. Das machen wir aber, wo es ein bisschen wärmer ist, weil es ist doch schon ganz schön kalt. Wir haben hier jetzt noch 2 Tage in Darjeeling ausgeharrt, weil aktuell ist das Wetter nicht sonderlich gut, sehr wolkenverhangen und wir sitzen hier mit unserem Heizkörperchen, machen uns gleich noch 2 Wärmflaschen. Aber morgen ist Sonnenschein vorhergesagt und dann geht es für uns nach Sikkim. Das ist ein Bundesstaat, der liegt ganz im Nordosten hier von Indien, so richtig eingefärcht zwischen Nepal, dem tibetischen Teil von China, und im Osten Bhutan. Und früher gab es relativ viele Restriktionen, wenn man nach Sikkim einreisen wollte. Die wurden zum Großteil gelockert, aber man braucht auf jeden Fall noch die ILP, die Inner Line Permit. Die kann man sich direkt an der Grenze ausstellen lassen, also wenn man von Westbengal nach Sikkim geht. Und dann braucht man aber ein Passfoto und Kopie vom Reisepass, Kopie vom Visa und so weiter. Und man kann das auch einfach hier in Darjeeling machen lassen. Da braucht man diese ganzen Sachen nicht. Da muss man aber zu 2 verschiedenen Behörden gehen. Aber egal, wo man es macht, es kostet nichts. Und dann kriegt man, glaube ich, aktuell sind es 15 Tage Aufenthalt in Sikkim. Und wir machen das Ganze mit dem Roller. Also hier von Darjeeling aus fahren wir mit dem Roller nach Peling. Und das ist auch kein Problem. Allerdings, wenn man in andere Teile von Sikkim reist, beispielsweise ganz weit im Nordosten und so, da braucht man nochmal zusätzliche Permits. Aber da, wo wir hinreisen, da brauchen wir nur die ILP. Und unser Rollerverleih hat uns auch noch irgendwas ausgestellt, was irgendwie auch noch notwendig ist. Und wir machen das Ganze auch mit dem Roller. Wir haben verschiedene Verleiher angefragt. Ein paar haben gesagt, man darf mit dem Roller hier von Westbengal nicht nach Sikkim fahren. Ein paar andere haben gesagt, man soll es nicht mit dem Roller machen, weil es von den Straßen her irgendwie zu weit hoch und runter geht. Aber die meisten haben gesagt, es geht klar. Wir haben uns jetzt wieder hier einen geliehen. Wettervorhersage für morgen ist gut. Wir hoffen, die Sonne scheint und dann geht es erstmal steil bergab. So, wir sind jetzt auf dem Weg und die Alternative zum Roller wären diese Shared Jeeps gewesen, die hier einmal alle stehen. Und ich glaube einfach dann losfahren, wenn sie voll sind. Aber wir machen es jetzt mit dem Roller. Wir haben gutes Wetter und haben jetzt erstmal so 1,5 Stunden vor uns die erste Etappe bis zur Grenzstadt zwischen Westbengal und Sikkim. Das ist unser erstes Etappenziel, Joretang. Das ist die Grenzstadt zwischen Westbengalen und Sikkim. Und das geht jetzt so 1700 Meter steil bergab. Da unten sieht man Joretang, also unser erstes Etappenziel für heute. Und wir sind schon ziemlich weit nach unten gekommen. Ich habe jetzt aber ein T-Shirt an. Warm geworden. We made it, wir sind in Sikkim und die Einreise hier war tatsächlich wie wenn man in ein anderes Land einreisen würde. Also wir mussten bei dem Grenzposten raus, Reisepass zeigen, die Permit zeigen und wir haben auch einen Stempel im Reisepass bekommen und es ist auch ganz wichtig, dass man auch einen Ausreisestempel wieder bekommt, wenn man Sikkim verlässt, sonst gibt es Probleme, wenn man wieder aus Indien raus möchte. Und ihr seht an meinem T-Shirt hier, es ist deutlich wärmer. Also wir sind jetzt glaube ich auf 350 Meter hier in Joretang, haben wir eine kleine Mittagspause gemacht, was gegessen und jetzt geht es weiter Richtung Peling, die Berge einmal wieder hoch. Die Strecke ist weitestgehend eigentlich ganz okay, aber es gibt immer mal wieder zwischendrin so unbefestigte Teile oder Baustellen und so. Das mit dem ab und zu nicht befestigen muss ich zurücknehmen. Ist schon viel nicht befestigt. Juhu. Let's go! Ich glaube, das da ist unser Homestay. Das Zumindest große Lilane oder Pinke. Zumindest sah das auf den Bildern so aus. Dann zeigen wir euch auch mal unsere Unterkunft hier in Peling. Mandaya Homestay. Also haben wir wirklich ein riesiges Zimmer hier. Wir zahlen hier 21 € pro Nacht, aber inklusive Frühstück und Abendessen. Und ich glaube, wenn das Wetter mitspielt, haben wir hier aus dieser Fensterfront einen richtig guten Blick nach draußen. Wurden hier auch schon ganz lieb mit einem Tee begrüßt. Ja. Heute passiert nicht mehr viel, wir essen zu Abend und dann startet morgen die Erkundungstour durch Sikkim. Yes.
Das, was ihr hier hinter mir seht, sind die Ruinen der zweiten Hauptstadt des Königreiches Sikkim, nämlich Rabdentse. Denn Sikkim war nicht immer ein Teil von Indien. Es war vom 17. Jahrhundert bis 1975 ein tibetisch-buddhistisch geprägtes Königreich und stand dann unter dem Einfluss der britischen Kolonialherrschaft, später des unabhängigen Indiens. Und 1975 gab es dann ein Referendum hier in Sikkim und es wurde dafür gestimmt, dass Sikkim Teil von Indien wird. Und heute ist es der zweitkleinste Bundesstaat nach Goa und der bevölkerungsärmste. Und Rabdentse oder Rabdentse, ich weiß nicht genau, wie es ausgesprochen wird, korrigiert mich gerne in den Kommentaren, war bis 1814 die Hauptstadt und wurde dann durch die Gorkhas aus Nepal erobert und halt zum Großteil zerstört. Aber heutzutage kann man sich hier noch die Ruinen anschauen. Das Ganze kostet 2 € Eintritt und hier ist noch so ein Vogelpark mit angeschlossen und da muss man so ein bisschen durch den Wald laufen und kommt dann hier raus. Man hat auch eine tolle Aussicht auf die Umgebung hier. Leider liegt der Kanchenjunga ein bisschen in den Wolken heute. Ich habe ihn heute Morgen kurz gesehen, wollte eigentlich auch zum Sonnenaufgang aufstehen, beziehungsweise bin aufgestanden, aber man hat leider nichts erkennen können. Vielleicht haben wir morgen noch mal besseres Wetter, wobei ich bei dem Sonnenschein heute echt nicht klagen will. Und das, was ihr hier oben auf dem Berg seht, das ist die Pema Yangtze Monastery, eines der schönsten und bedeutendsten Klöster hier in Sikkim. Und das schauen wir uns jetzt auch an. Die Pema Yangtze Monastery ist über 300 Jahre alt und erstreckt sich hier auf 3 Stockwerken. Kann man auch überall reingehen. Allerdings ist Filmen und Fotografieren verboten, aber glaubt mir, es lohnt sich. Überall sind so richtig alte Wandmalereien, Statuen, es läuft Musik im Hintergrund. Also ein sehr schöner spiritueller Ort. Und um das Ganze vielleicht auch mal im Buddhismus einzuordnen, da gibt es ja 3 verschiedene Hauptströmungen. Einmal den Theravada-Buddhismus, der ist überwiegend vorherrschend in Südostasien, also Thailand beispielsweise. Dann den Mahayana-Buddhismus in China, Japan, Südkorea, also mehr in Ostasien, und der Vajrayana-Buddhismus. Der entspringt halt Tibet und ist auch in dieser Region hier, Bhutan, Tibet und Sikkim, vorherrschend. Und da gibt es auch nochmal verschiedene Unterströmungen. Der hier heißt Nyingma. Das ist die älteste der Strömungen davon und die ganzen Klöster hier sind Anhänger dieser Religion. Also sehr interessant und hier hinten könnte man eigentlich auch den Kanchenjunga sehen. Die Aussicht bleibt uns heute leider verwehrt, aber wir probieren es morgen wieder. Guten Morgen, hier hinter uns seht ihr schon das nächste Ziel. Aber bevor es weitergeht, müssen wir erstmal unseren Roller entsprechend dekorieren hier. Wir haben das gestern gekauft in der Pema Yangtze Monastery. Und das haben hier ganz viele Leute immer so um ihre Roller, so um die Spiegel gebunden. Here we are. Wow. Es gibt auch noch eine Nummer kleiner von diesen, aber die gab es da nicht. Ich glaube, eins kleiner wird es wahrscheinlich noch besser, aber sieht cool aus, oder? Ja, jetzt sind wir hier wie die Locals unterwegs. Und das ist übrigens sehr praktisch, einen Roller zu haben, weil so können wir uns komplett unabhängig fortbewegen, weil sonst müsste man sich halt irgendwie ein Taxi oder einen Fahrer oder so für den ganzen Tag nehmen, was wahrscheinlich deutlich teurer ist als der Roller. Ich glaube, wir zahlen 8 Euro. 8 Euro pro Tag und so haben wir halt die komplette Flexibilität. Und jetzt geht es da oben auf den Berg, der sich so etwas in den Wolken verhüllt. Willkommen auf dem ersten Skywalk Indiens. Ja, Skywalk ist eigentlich gar nichts für mich. Ich habe ja ein bisschen Höhenangst. Ich bin mehr wegen der Aussicht und der Statue hier und würde jetzt hier gerne schnell rüber. Aber es ist nicht so hoch. Nee. Das, was ihr hier seht, das ist eine Chenrezig-Statue. Das ist die buddhistische Gottheit des Mitgefühls. Und mit, ich glaube, 42 Metern ist es sogar die höchste Statue dieser Art auf der Welt. Und ich hätte euch auch so gern die Aussicht von hier oben gezeigt und selbst auch gesehen, weil das war so ein bisschen mein Postkartenmotiv. Hier dieser kleine Schrein mit der Glocke und dann dahinter der Kanchenjunga, der sich da auftürmt, schneebedeckt. Gut, das Panorama ist uns heute nicht gegönnt. Trotzdem ist das Wetter ganz in Ordnung. Und 2 weitere Sachen schauen wir uns hier an. Der nächste Stopp ist ein heiliger See. Da müssen wir aber erstmal 1 Stunde lang hinfahren. Man muss ganz ehrlich sagen, die Straßen hier um Pelling
sind wirklich alle in einem sehr, sehr schlechten Zustand. Also es sieht überwiegend so aus, asphaltiert und dann zwischendrin halt mit vielen Schlaglöchern und Steinen und so. Aber das sind natürlich sehr viele enge Kurven hier. Aber das macht Spaß. Das wiederum macht Spaß, solange die Straße gut ist. Wir machen noch eine kurze Mittagspause in Pelling. Wir haben ja Frühstück und Abendessen bei unserem Homestay mit dabei. Das bereiten die da frisch zu, das ist super lecker. Und gestern Mittag waren wir bei Grains Pure Veg. Das ist eine Restaurantkette, die in eine Hotelkette integriert ist. Udan Hotels & Spa heißt es, glaube ich. Gibt es in Darjeeling öfters und auch hier in Sikkim. Und auch wenn das Hotel ein bisschen höherpreisig ist, die Restaurants sind trotzdem relativ erschwinglich. Allerdings war das heute Mittag zu. Deswegen haben wir uns was anderes rausgesucht. Hier auch so ein richtig schickes Hotel. Aber die haben auch eine sehr gute Speisekarte. Thank you. Do you want more? It's okay. Wir gucken ja gerade White Lotus und gerade fühlen wir uns auch so ein bisschen so wie in so einem Luxushotel, aber mit dem Unterschied, dass das Essen halt 1,50 € pro Person kostet. Ja, das ist Wahnsinn. Aber man wird halt so behandelt, ne? So sehr zuvorkommen. Ja. Er hat gefragt, ob wir das Getränk sozusagen zum Essen bringen sollen oder halt schon vorher, weil normalerweise kommt es einfach irgendwann. Oder dass sie das Essen so auf den Teller auftun und so. Ja, also quasi Luxusurlaub hier in Sikkim für uns. Ja, echt. Aber extrem lecker. Also Kaya Hotels and Resorts Empfehlung. Wir sind gut gestärkt. Weiter geht's. Wettertechnisch muss man sich hier wirklich auf alles vorbereiten, wenn man irgendwie draußen rumläuft, die Sonne scheint, ist locker T-Shirt-Wetter, aber wenn man dann auf dem Roller sitzt und es sind Wolken, da braucht man schon eine dicke Jacke, würde ich sagen. Wir haben sogar Handschuhe, habe ich noch gekauft hier in Darjeeling vorher. Und so ein Waffschälchen, also lieber zu warm als zu kalt angezogen. Wassermüll hier. Scheiße. Aber sonst war die Strecke bisher in einem richtig guten Zustand und hat richtig Spaß gemacht zu fahren. Das stimmt. Schuhe an. Also die Fahrt hierher hat richtig viel Spaß gemacht, hat so eine Stunde gedauert und jetzt sind wir hier beim Kechu Peri Lake. Und ich sag mal so, der Eingang hier ist schon mal richtig vielversprechend. Das sieht richtig cool aus hier mit der Monastery, so Glockenläuten im Hintergrund. Sehr idyllisch und der See ist natürlich auch heilig. So süß. Oh mein Gott, wie niedlich kann man eigentlich sein. Also die Kinder hier sehen unglaublich süß aus. Ja. Und der Ketchupari-See ist heilig, weil er gilt als Fußabdruckes des buddhistischen Gottes Chenre Singh, also der Statue, die wir vorher gesehen haben, oder Chenre Singh. Es gibt da verschiedene Schreibweisen, auch was den See angeht. Und außerdem gilt er als wunscherfüllend. Und da oben gibt es noch so einen kleinen Pfad, den man hochlaufen kann. Da hat man nochmal eine schöne Aussicht auf den See drauf. Ist gleich 3 neue Freunde im Schlepptau, oder was? Kommen die mit? Ja. Geil. Die sind bestimmt schneller oben als wir. Die Hunde haben uns schon längst abgehängt. Oh Gott. Bei deinem Tempo? Es ist hart anstrengend. Wir sind noch voll hoch, 2000 Meter oder so. Höhenkrankheit. Und ein weiterer Fakt oder Mythos über den See, ich weiß es ehrlicherweise nicht, ich habe es nur gelesen, dass Vögel den See sauber halten. Das heißt, wenn irgendwie Dreck reinfliegt, Blätter oder so, dann kommen Vögel und sammeln das auf. Zumindest von hier oben sieht der See ziemlich sauber aus, aber man darf jetzt hier auch keinen krassen Bergsee mit Panorama erwarten. Also selbst wenn man den Kantchenzunga sehen könnte, würde man es hier nicht tun. Aber dafür seht ihr auch, dass relativ wenig hier los ist. Und ich meine, in Darjeeling sind schon viele Touristen, also gerade aus Westbengalen, aus Kalkutta beispielsweise. Jetzt hier in Sikkim, abgesehen vom Skywalk, eigentlich kaum welche. Zumindest haben wir nicht so viele gesehen. Und vor allem keine westlichen. Also hier in Sikkim haben wir vielleicht 2 gesehen, glaube ich, gestern. Ja. Und in Darjeeling vielleicht eine Handvoll in, weiß ich, jetzt 5 oder 6 Tagen, in denen wir hier sind. Also das macht die ganze Reise irgendwie nochmal so ein bisschen besonders. Und auch wenn ich das hier alles sehe, würdet ihr glauben, das ist Indien?
irgendwie nicht, gell? Also es ist nochmal eine ganz andere Seite. Und ein Stop, den haben wir noch. Okay, kurze Planänderung. Helen hat gerade auf Google Maps geschaut. Ich glaube, wir schaffen es nicht mehr zum Wasserfall, oder? Nee, ich glaube auch nicht. Der ist an sich luftliniennah, man muss aber ziemlich weit drum herum fahren. Und es wird hier relativ früh dunkel. Ich glaube, das wird dann ein bisschen zu lang. Weil wir dann noch mal 1,5 Stunden mindestens zurückfahren und jetzt noch mal 40 Minuten dahin. Aber ja, das wäre der Kanchenjunga Waterfall. So wie der Berg. So wie der Berg. Das ist, glaube ich, der richtige Name von dem Berg. Wir sagen Kanchenjunga. Genau. Und hier lokal wird der Kanchenjunga genannt. Ja. Dann machen wir hier jetzt unser Fazit. Und es gibt natürlich noch viel, viel mehr, was man hier in Sikkim machen kann. Wir waren jetzt ja nur in West-Sikkim. Im Norden und im Osten gibt es noch richtig krasse Berge und Bergseen und Gangtok, die Hauptstadt beispielsweise. Da braucht man dann teilweise Sondergenehmigung, wie gesagt. Also es war nur ein erster kleiner Einblick, aber ich würde sagen, es hat sich gelohnt. Es hat sich sowas von gelohnt. Du hast es ja eben auch schon gesagt, so stellt man sich Indien ja auch nicht vor. Und wir haben jetzt so viele verschiedene Facetten sehen dürfen von diesem Land. Also das war wirklich sehr faszinierend. Ja, und es hat sich gelohnt, das mit dem Roller zu machen. Uns haben ein paar Rollerverleiher auch davon abgeraten, von Darjeeling nach Peling zu fahren, weil es mit dem Scooty, nennen die diese kleinen Roller hier halt, sehr steil hoch geht, sehr steil runter geht. Die Straße ist nicht so in einem guten Zustand und so. Ich muss aber sagen, es ging eigentlich ganz gut. Also dieser indische Roller, der hat uns da wirklich verlässlich hergebracht und hoffentlich auch morgen wieder zurück. Und ein paar haben auch gesagt, man kann nicht von Westbengal nach Sikkim, also den Bundesstaat, wechseln. Also das stimmt nicht, das hat an der Grenze niemanden interessiert. Ich glaube, man sollte halt ein bisschen Erfahrung haben. Das schon. Also jetzt nicht als absoluter Fahranfänger diese Strecke fahren. Und auf jeden Fall aufs Wetter achten, weil ich glaube, wenn es geregnet hat und die Straße nass ist, wird es sehr unangenehm, gerade bergab. Ja, aber es war halt sehr vorteilhaft, den Roller hier zu haben, um die Flexibilität zu haben, weil in Peling selbst kann man keinen leihen. Da haben wir wirklich alle vorher gefragt und es ging irgendwie nicht. Von daher, ja, wie Helen gesagt hat, ein bisschen Erfahrung mitbringen oder ein bisschen mehr vielleicht auch, aufs Wetter achten und dann passt es schon. Und ein Nachtrag noch zu unserer Unterkunft, die ist wirklich gut, preis-leistungsverhältnismäßig top, aber die haben 3 Hunde, die sind auch super süß, aber die rasten nachts manchmal oder morgens komplett aus und wenn ein Hund anfängt zu bellen, dann fängt die komplette Straße an zu bellen. Bellt nicht mit. Ja, du bist der Brave von allen. Ja. Du bist der Beller. Du bist der Beller. Du bist der Beller, hä? Du bist der Beller. Hä? Die Dreiergang. Aber abgesehen davon war es ein sehr cooler Trip hier nach Sikkim. Und in 2 Wochen kommt der Indien-Länder-Guide, also falls euch da nochmal was interessiert, schaut da vorbei, weil du hast es gerade angesprochen, dieses Land ist so unfassbar facettenreich und mehr als nur das Golden Triangle, Agra oder Varanasi oder das Taj Mahal, sondern Indien ist ein riesiges, vielseitiges Land und ich glaube, es war einer der coolsten Reisen, die wir bisher gemacht haben. Auf jeden Fall, wir haben so unglaublich viel erlebt und wenn ihr jetzt noch irgendwelche Fragen habt, dann schreibt die uns auch gerne in die Kommentare, wir freuen uns da wie immer über einen Austausch und wir schreiben natürlich auch einen Blogpost unter www.betterbeyond.de findet ihr dann auch nochmal alle Infos zum Nachlesen. Also, danke, dass ihr bis hierhin zugeschaut habt und dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Macht's gut, bis dann. Ciao, ciao. Bis dann. Guck doch auch mal. Hab ich doch gerade. Echt? Ja, klar. Wenn du so guckst, sieht man immer deine Nase. Nein, da so. Ja, egal, dann komm hier.